Will Tuchel Kimmich ersetzen? Sechser-Gerüchte sollen FCB-Star verunsichern. Joshua Kimmich war ursprünglich als Trainer der Bayern, also als Anführer im Mittelfeld, vorgesehen. Allerdings gibt es derzeit viel Kritik am Nationalspieler, seine Leistungen schwanken. Die Debatte über die Möglichkeit eines neuen Sechser beschäftigt ihn sichtlich. Joshua Kimmich hat es beim FC Bayern derzeit nicht leicht. Der Mittelfeldspieler wurde vielfach kritisiert und seine Position wurde infrage gestellt. Das stört ihn sichtlich. Laut Sportbild ist Bayern-Manager Thomas Tuchel an den Sorgen des Spielers nicht unschuldig. Daher können die vom Manager initiierten Sechser-Gespräche mit Kimmich im Zentrum nicht spurlos am 28-Jährigen vorbeigehen. Nach Angaben der Zeitung verliert Kimmich zunehmend an Akzeptanz im Kader, nachdem Trainer Tuchel ihm die Möglichkeit verweigerte, eine Sechser-Rolle zu spielen. Gerüchte über Kimmichs Wechsel zum FC Barcelona Allerdings glauben die Bayern-Manager weiterhin, dass Kimmich eine grundsätzlich wichtige Rolle im künftigen FCB-Team spielen könnte. Nach Ansicht des Führungsteams rechtfertigen seine aktuellen Leistungen jedoch keinen neuen Vertrag zu höheren Konditionen als bisher. Berichten zufolge verdient Kimmich in München bis zu 20 Millionen Euro im Jahr. Sein Vertrag beim FC Bayern läuft im Sommer 2025 aus. Immer wieder gab es Gerüchte über ein mögliches Interesse des FC Barcelona am deutschen Nationalspieler. Barca-Manager Xavi hat Kimmich bereits öffentlich gelobt. Kimmich wurde zuletzt heftig kritisiert. So sagte beispielsweise der ehemalige Nationalspieler Mario Basler, er läuft immer im Mittelfeld herum. Seine Bewegungen sind im Moment sehr ruhig. Auch Lothar Matthäus kritisierte Kimmich. Kimmich war immer derjenige, der seine Meinung vor der Kamera klar zum Ausdruck gebracht hat, auch nach einer Spielniederlage. Er versteckt sich. Er ist nicht nur nicht mehr auf dem Platz präsent, sondern er ist auch nach den Spielen nicht mehr präsent, sagte der Rekord-Nationalspieler. Rekord-Nationalspieler